Hi und herzlich willkommen zu diesem Video. Ich arbeite in der Schule ausschließlich mit einem iPad, genauer gesagt dem der 7. Generation. Daher wollte ich mir auch mit der Zeit eine Bluetooth-Tastatur anschaffen. Vielen mag jetzt genau wie mir zu dem Zeitpunkt direkt das Smart Keyboard Folio von Apple in den Kopf springen. Jedoch wurde mir nach etwas Überlegungen und vor allen Dingen, nachdem ich es bei einem Schulfreund ausprobieren durfte, recht schnell klar, dass dies nichts für mich ist und ich musste mir eine Alternative überlegen. Schließlich ist mir dann das Magic Keyboard von Apple ins Auge gefallen und ob dies nur ein überteuerter Fanboy-Artikel ist oder sogar vielleicht auch was für euch, das klären wir in diesem Review. Let's go! Lasst uns aber zuerst über das Design reden. Mir gefällt dieses erstaunlich gut. Die Tastatur ist schlicht gehalten und im Gegensatz zu manch anderem Hersteller bekommen wir hier keine kunterbunten, sondern schöne einheitliche weiße Tasten, die alleine schon sehr hochwertig wirken. Lediglich in der Feststelltaste ist eine kleine grüne LED eingebaut, die einem anzeigt, ob diese gedrückt ist oder nicht. Ansonsten besteht die Tastatur aus Aluminium, was nicht nur hochwertig und schön aussieht, sondern einem das Gefühl verleiht, etwas sehr Robustes gekauft zu haben. Die Unterseite ist jedoch aus Hochglanzkunststoff mit der Ausnahme des mittig eingelassenen Apple-Logos, was man auf der Rückseite aber auch alles andere als regelmäßig zu Gesicht bekommt. Trotzdem sieht es sehr schön und clean aus, aber wir sprechen hier über die Unterseite einer Tastatur und das somit so ziemlich Unwichtigste an diesem Gerät. Damit die Tastatur auf dem Tisch nicht wegrutscht, besitzt diese noch an jeder Ecke einen kleinen Gumminopf. Diese sind zum Glück sehr hochwertig und fallen nicht in die Kategorie jener, die sich schnell ablösen und beim Schieben auf dem Tisch Gummispuren hinterlassen. Hinten befindet sich dann noch der Bluetooth-Empfänger, der Lightning-Port und ein Power-Slider, der beim ersten Hinschauen direkt verrät, ob das Gerät ein- oder ausgeschaltet ist. Mir gefällt die Tastatur wirklich enorm gut und ich finde es erstaunlich, wie schnell und bequem ich auf dieser schreiben kann. Dies liegt zum einen an dem sehr kurzen Tastenanschlag. Zudem reicht es auch völlig aus, die Tasten nur an der Ecke zu berühren, damit sie gedrückt werden. Ja, das ist natürlich irgendwo auch alles Geschmackssache, aber mein Geschmack trifft es vollkommen und mehrseitige Analysen im Deutschunterricht werden so schnell zu einer gut bewerkstelligbaren Aufgabe, anstatt zu einer sich ewig hinziehenden Qual. Zuletzt kommen wir aber zu einem Punkt, den ich fast vergessen hätte: den Akku. Und naja, lasst es mich so sagen. Ich benutze das Magic Keyboard seit 3 Monaten fast täglich und es hat immer noch 50%. Zudem sollte es zumindest offiziell innerhalb von 30 Sekunden am Strom 9 Stunden Nutzungsdauer verleihen. Zudem ich aber, wie gerade dargelegt, recht wenig sagen kann, weil ich sie schlichtweg noch nicht aufladen musste. Einen Haken gibt es nur leider, und zwar den Preis. Leute, ich sag's wie es ist. Qualität hat ihren Preis, aber meiner Meinung nach sind hier 80 € einfach zu viel des Guten und naja, der Preis ist im Endeffekt auch das Einzige, was mich davon abhält, euch bedenkenlos dieses Produkt einfach weiter zu empfehlen. So kann ich euch nur zu einem Kauf raten, wenn ihr Tastaturen wirklich sehr, sehr regelmäßig benutzt und wirklich viel darauf schreibt und nicht, wenn ihr eine Tastatur für euer Handy sucht, mit der ihr ab und an Vokabeln lernen wollt. Außerdem würde ich euch, wenn wir nicht mitten in einer Pandemie wären, auf jeden Fall empfehlen, die Tastatur vorher in einem Apple Store auszuprobieren, weil sowas wie Tastenanschläge und generell das Druckempfinden bei Tastaturen absolut Geschmackssachen und subjektiv sind. Ich hoffe, das Video hat euch irgendwie weitergeholfen. Wenn ja, lasst gerne eine Bewertung da, schreibt mir irgendwas Nettes in die Kommentare. Ihr könnt den Kanal natürlich auch noch sehr gerne abonnieren. In nächster Zeit stehen noch viele echt coole Sachen an und ich hoffe, ihr seid wieder dabei. Bis dann und ciao.